Okay, servus. Bin zurück bei Die Sims 3. Und zwar nach langer, langer Zeit. Ich glaub, die letzte Aufnahme war vor über em Monat. Mir is nämlich die Fußball-WM dazwischen gekommen. Und da werd ich meistens Fußball aufgenommen. Aber ich hab mir was vorbereitet. Und zwar werden wir heut basteln. Ich möcht nämlich meine Küche umbauen. Da hab ich mir offline schon was vorbereitet. Ja, pass mal auf. Ich schalte mal um auf den Baumodus. Okay, ja, pass auf. Jetzt werd ich mal das ganze Graffi da auswerfen. Das brauch ich noch, gell? Deswegen tu ich das auf d'Seiten. Ich stell's mal vorübergehend da um. Den Abfalleimer genauso. Meine Urkunde brauch ich auch noch. Tu ich auf d'Seiten. Wobei, ich kann das alles da rein tun. Geht das? Tu ich da rein. Das mein ich, is gescheiter. Mein Kaffeeautomat, her damit. Das Ding da tu ich rein. Halt, Moment einmal. Das da. Und den Rest brauch ich nicht, gell? Weg damit. Das wird alles ersetzt. Objekt, was? Weg damit. Noch nicht. Scheiß Tablett. Okay. Lagerrand. Den brauch ich noch, gell? Den Feuermelder. Und dann hab ich da noch den Futternapf. Und jetzt is die Küche leer, gell? Zeig das. Jetzt wart einmal, ich schalte mal um auf Tag. Und zwar für mein Vorhaben muss ich meine Küche um einen Block ausbauen. Also, das heißt in die Richtung. Um einen Block. Und das hab ich schon ausprobiert, gell? Mal das da ein bissel auf d'Seiten da. Damit der Bastelwastel Platz hat. Langt das? Schon, oder? Okay, pass auf. Jetzt mach ich den da. Wände. Und das geht ganz einfach schön. Eigentlich. Wie hab ich das gemacht? So war das. Mit dem grünen Pfeil schön. Moment. Wand her. Und dann mach ich den da. Weg das. Jetzt is das komplett alles größer geworden. Mitsamt Wohnzimmer und Badezimmer. Aber das macht nix, gell? Dann bleibt ja das gleich. Und dann kann man da auch noch ein bissel rumbauen, gell? Also später. Jetzt werden wir erst einmal die Küche machen. Das stellen wir wieder her, oder? Wow, schau dir das an. Da war ich schlampig. Moment einmal. Das da unten. Zeig das. Das war nicht gleich. Okay, dann sag ich, ich fang mal an mit dem Boden. Das ist das Erste. Böden und Decken. Pass auf, wie hab ich das gemacht? Ich hab nämlich mir schon das bissel vorbereitet. Jetzt hab ich nämlich so was gehabt. 600 Simoleons. Oh. Das wird ein teurer Spaß. Aber nicht in der Farb. Sonst krieg ich die Krise. Das mach ich alles ein bissel blasser. Wie das? Moment einmal. Wie das, so soll das ausschauen. Dunkel. Und die Fugen mach ich. Ist das zu hell? Na, pass auf. So geht das, oder? Wie schaut denn das aus? Das geht, oder? Passt schon. Oder e bissel dunkler. So vielleicht. Geht eigentlich aa, oder? Glaub ich besser. Okay, das loss ich. Un dann dad ich sagen, mache mer weiter mit die Wände. Das war ehrlich gesagt immer das Komplizierteste. Aber wir machen einen schlichten Anstrich. Und zwar hab ich das. Moment, ich hab das da rumgenommen. Geht das? Aber in einer anderen Farb. Und zwar mach ich das. Pass auf, nicht schon wieder grün. Ja, haben wir denn ein bisschen mehr in die Richtung, gell? Es ist so dunkel drin. Mach mal Licht da. Sieht nix. Ungefähr. So vielleicht, ja? So, geht das? Oder mehr in die Blaurichtung. Wobei, e Küche muss ein bissel freundlicher sein, oder? Ja, gut. Wobei, das ist wieder grün. Weg damit. Mag kein Grün. Ich bleib bei dem. So ungefähr. Ja gut, das geht schon, oder? Passt. Unten mit einem weißen Sockel. Ja gut, dann dad ich sagen, kann man eigentlich schon die Möwen reinwerfen. Und zwar hab ich da schon einen Plan. Wir brauchen nämlich, pass auf, erst einmal die Theken. Und da hab ich genommen die 007 Theke. Das ist die da. Jetzt ist die Frage, in was für Farb. Da war ich mir noch nicht einig. Schaut die aus. Das ist eigentlich gar nicht so schlecht, oder? Nein. Die da. Eigentlich geht das, oder? Wobei, die andere war besser. Was treib ich? Die da, die helle. Ich nemm die da. Die kommt da her. Und ich glaub, ich muss das Ding gar nicht bearbeiten, oder? Schaut gut aus. Da her. Und da hin. Und da her. Und dann brauch ich einen Kühlschrank. Der kommt allerdings diesmal nicht an die Wand hin, sondern, pass auf. Ich wollt den da, oder? 3000 kostet der. Oh. Ich nemm den da. Für 1000 Simoleons. Also knapp 1000. Den stell ich nämlich ins Eck rein. Da her. Und das Ding da kommt da rein. Da stört's keinen. Okay, pass auf, jetzt kommt dann. Ich brauch noch einen Herd. Der kommt da hinten. Da kommt noch e Theken her und da hin. Des weckert. Geräte. Einen Küchenherd bitte. Wäschetrockner. Konto vergessen. Modernisierter Ofen. Oh. Hunger 10. Plus Kochen und plus selbstreinigend. Er hat durchaus seine Vorteile, gell? Lemon Kitchen. Oh, schön. Passt aber hinten und vorne nenner. Ich glaub, ich nemm den, ha? Etwas teuer, aber macht nix. Das geht schon. Wir brauchen das. Ja gut, dann hab ich schon mal einen Ofen, gell? Ich brauch noch eine Spülmaschine. Ganz wichtig. Concordia, Washer. Geil. Mit einem großen Fenster. Und das tu ich da her, oder? Passt das? Allerdings muss ich das ein bissel anpassen, schön. Von der Farb her. Was hab ich gemacht? Ach so, jetzt. Hat schon passt, schön. Ja, Moment. So ungefähr, oder? Dass nicht auffallt. Ich weiß das Holz nicht, gell? Das ist mein Problem. Ich könnt aber umschauen. Moment. Gespeichert. Das war's schon. Passt schon. Aber wo hab ich das gespeichert? Scheiße. Das schaut ganz anders aus, schön. Beschiss. Jetzt. So ungefähr, oder? Passt. Sag das. Fallt nimmer auf. Und dann brauchen wir, pass auf. Wir brauchen noch. Was hab ich noch gehabt? Schränke hab ich gehabt. Da gibt's nämlich passende Schränke dazu. Hängeschrank beidseitig. Das heißt, der ist um 15 Millionen teuer. Die Schränke kommen da her. Einer da hin und einer da hin. Der da weg. Weg das. Es wird schon. Und dann brauch ich noch meine Theken. Ich hab nämlich eine Inseltheke gehabt. Und die Inseltheke kommt da her. Deswegen hab ich nämlich das Zimmer breiter gemacht. Und da können se noch vorbeilaufen. Okay, für die Theken brauch ich noch einen Stuhl. Da nemm ich vielleicht den unaufdringlichen Barhocker. Nein, der gefällt mir nicht. Alpin Winter. Ich glaub, ich nemm den klassischen, oder? Der da. Der freundliche Sitz. Aber in Schwarz. Da hi und da hi. Heeßt das, nimmt schun Form a. Ja gut, dann brauch ich noch. Ich bräucht eigentlich noch en Ding. Einen Müllschlucker. Müllzerkleinerer Hackepeter. Das ist das richtige Stichwort. Ranchero Müllpresse von SimKing. Wow. Den tu ich allerdings da mal. Da hi. Da her. Braucht allerdings noch en annern Anstrich. Und zwar den da.